Good morning, everyone. Guten Morgen. Let's kneel down for a word of prayer for those who are able. Lasst uns zum Gebet niederknien. Amen. Amen. Okay, so far in our Bible studies, Again, please. We've looked at what a prophet is. Also wir haben soweit in unseren Bibelstunden jetzt geschaut, was es bedeutet, ein Prophet zu sein. Some of it is already wiped away. Einiges davon ist von der Tafel schon verschwunden. We saw that a prophet is an inspired person, Wir haben gesehen, dass ein Prophet eine Person ist, die inspiriert ist, which means to be influenced, was auch bedeutet, unter einem Einfluss zu stehen, to be either influenced by God or by Satan. entweder von Gott oder von Satan. And a prophet then speaks a message about the future. Und ein Prophet spricht unter diesem Einfluss eine Botschaft über die Zukunft. It brings a message before it happens. Er bringt also eine Botschaft noch bevor sie da ist. So we established what a prophet was, Wir haben also festgelegt, was ein Prophet ist. and then we looked at how can we distinguish a true from a false prophet. Und dann haben wir nachgefragt, wie wir einen falschen und einen wahren Prophet voneinander unterscheiden können. And we saw that we have to look at the foundation, Wir haben also gesehen, dass das Fundament wichtig ist, as well as we looked at the fruit, aber auch die Früchte. when you go to the parable of the wheat and the tares. Und wir sind dann zu dem Gleichnis von Weizen und Unkraut gegangen. And with the fruit we saw Und durch die Frucht haben wir gesehen, that we can have two options. dass wir zwei Möglichkeiten haben. Symbols can have more than one meaning. Denn Symbole können mehr als zwei Bedeutungen haben. Can be a moral aspect, the fruit of the Spirit, Es kann ein moralischer Aspekt sein, die Frucht des Geistes, or it can be a message, doctrine. oder eine oder Lehrpunkte. And we came to establish that probably the doctrine is the one where we would go with more heavily. Und wir haben festgelegt, dass die Lehrpunkte eigentlich das Wichtigste sind. We looked also that the watchman on the wall of Zion Wir haben auch gesehen, dass der Wächter auf den Mauern Zions is essentially a prophet. letztendlich ein Prophet ist. He's to look into the future and see what is approaching. Er schaut in die Zukunft und sieht, was sich nähert. He's seeing the approaching of God or the Lord. Er sieht, dass der Herr dabei ist, anzukommen. Malachi 3:1, In Malachi 3,1. and I think it was Isaiah 40 verse 3. Jean-Marc, is that correct? Was it Isaiah 40 verse 3? No, verse 10. Verse 10? 40 verse 10? Jesaja Okay. 40, Vers 10 ist in diesem Zusammenhang auch wichtig. Where we saw that the Lord is approaching, Dort haben wir gesehen, dass der Herr wiederkommt and the watchman of the wall of Zion und der Wächter auf den Mauern Zions is to give the correct signal to the city. muss den rechten Alarm blasen, der in der Stadt dann gehört wird. And the city is the church. Und wir haben gesehen, dass eine Stadt für die Gemeinde steht. So we oder saw die that the Kirche. watchman is also the prophet, Und der Wächter ist also auch der Prophet. because the prophet gives also a message to a church. Denn der Prophet gibt auch eine Botschaft an die Gemeinde. And then we saw also that the prophet for us today Wir haben auch gesehen, dass der Prophet für uns heute is somebody who has a message of the future, jemand about the ist, future. jemand ist, der eine Botschaft für die Zukunft hat. And then we have to see the message about the future is also the will of God. Und wir haben gesehen, dass die Botschaft für die Zukunft auch der Wille Gottes ist. So when we look at today, what message would that be? Und wenn wir heute nachfragen und schauen, welche Botschaft würde das sein, We see that Ellen White says that the last verses of Daniel 11 are not fulfilled yet.
dann sehen wir, dass Schwester Weid sagt, dass die letzten Verse von Daniel 11 noch nicht vollständig erfüllt sind. but they soon will be fulfilled. Aber bald wird das sein. And we know that the message for us today is Daniel 11:40-45. Und wir wissen, dass die Botschaft für uns heute ist Daniel 11, 40 bis 45. Because in these events, in these verses are the last events described of this earth history. Denn in diesen Versen werden die letzten Ereignisse dieser Erdgeschichte beschrieben. Therefore, the prophet for today, for this end of the world, Und deshalb ist der Prophet für das Ende der Welt, also heute, is who proclaims the message about Daniel 11:40-45, ist jemand, der die Botschaft über Daniel 11, 40 bis 45 verkündigt. which is this movement. Und das ist die Bewegung. This movement shares the message of Daniel 11:40-45. Und diese Bewegung überbringt die Botschaft von Daniel 11, 40 bis 45. And the prophet, the watchman, Und der Prophet oder der Wächter gives the message to the city, the church, gibt die Botschaft an die Stadt oder an die Gemeinde, which today is Seventh-day Adventism. welches heute die Gemeinde der 7-Tags-Adventisten And it ist. warns the church Und dieser Prophet gibt an die Gemeinde eine Warnung about the close coming of the Lord. über die nahe Wiederkunft des Herrn. Okay? So this movement is the prophet who gives the message Diese Bewegung ist demnach der Prophet, der die Botschaft überbringt, to Seventh-day Adventism. gerichtet an 7-Tags-Adventisten. However, there are also false prophets, Es gibt aber auch falsche Propheten. and it's our job to distinguish. Und unsere Aufgabe ist es jetzt, da zu unterscheiden. In Hebrew 5, verse 14 or 13, In Hebräer 5, 14 und 15, we read that it was those with strong meat da haben wir gesehen, dass es hier solche gibt, die, Okay, yeah. What is it? I can't read it because the light is too bright. It was 40 plus 3, sorry. 45th. Okay, so for the approaching of the Lord, also für die Ankunft des Herrn, we had Malachi 3:1 hatten wir Maleachi 3,1, as well as Isaiah 43, aber just auch for the record. Jesaja 43, 40 Vers 3. 40 Vers 3. So to distinguish the true and the false prophet, Also um den falschen und wahren Propheten zu unterscheiden, in Hebrew we read that it's those who eat the strong meat. haben wir gesehen, dass es solche gibt, die schwere Speise essen. It's those who have exercised to distinguish between false and the true. Jene, die darin geübt sind, zwischen Wahrheit und Irrtum zu unterscheiden. And this connects us with Isaiah 28. What does it mean, access? Connects. Connect. Und das steht in Verbindung mit Jesaja 28, Where we see that the Lord is asking, who shall he teach knowledge? wo der Herr fragt, wem soll ich Erkenntnis lehren? And we saw that this is doctrine. Whom haben- shall he give his message? Und wir haben gesehen, dass dass das die Lehre ist. Wem soll ich meine Botschaft geben, ist die Frage. And he says it's those who are weaned from the breast, Und er antwortet jenen, die von den Brüsten entwöhnt sind. meaning it's those who eat the strong meat will receive the message of the Lord. Das sind jene, die starke Speise essen. And the Die bekommen die Botschaft vom Herrn. And in the Bible we saw that the Lord gave always his message to the prophets. Und in der Bibel haben wir gesehen, dass der Herr seine Botschaft immer den Propheten übertragen hat. And we see also that the prophets in the Bible always corrected the evil. Und wir haben auch gesehen, dass die Propheten in der Bibel immer das Böse adressiert haben. Therefore, we also see that the prophets were able to distinguish between good and false. Die Propheten haben also die Fähigkeit gehabt, zwischen Gut und Böse zu unterscheiden. One other aspect about the prophets, Ein anderer Aspekt über die Propheten ist der, in education, page 46, I think paragraph 1 or 2, finden wir in Education, im Buch Education. we saw that there are two types of prophets. Und wir haben dort gesehen, dass es zwei Arten von Propheten gibt. One, which is directly inspired of God, Also in Education 46.1 im Englischen, einer ist von Gott inspiriert. Jean-Marc, what does it mean to be directly inspired by the Lord? Jean-Marc, was bedeutet es, vom Herrn direkt inspiriert zu sein? Two visions, Visions? dreams. Dreams? Wenn man Visionen und Träume hat,
And what else did we say? Was haben wir noch festgelegt? The third one, I forgot, sorry. Appearances. Yes, Erscheinung. Okay, so this is a direct inspiration by the Lord. Also das sind direkte Inspirationen, die vom Herrn kommen. And then were schools established, Dann haben wir über Prophetenschulen gesprochen which were called the school of the prophets. und sie wurden genannt Schule der Propheten. And in those schools, a direct inspired prophet would teach, Und ein direkt von Gott inspirierter Prophet wäre der Lehrer. and the students would gain knowledge. Und die Studenten würden Erkenntnis bekommen. And then in education, page 46, Und in Buch Education, Seite 46, Ellen White says that those who would then teach God's people sagt Ellen White, dass dann jene, die Gottes Volk lehren, were given the same name. würde der gleiche Name gegeben And werden. by context, this is the name of being a prophet. Und aus dem Zusammenhang sind das dann auch Propheten. So one prophet is directly inspired by the Lord, Also ein Prophet ist direkt von Gott inspiriert. and prophet number 2, so to speak, Und so, wenn wir so wollen, ist der Prophet Nummer 2 is a teacher of the Word of God ein Lehrer des Wortes Gottes, who teaches the people of God. der das Volk Gottes lehrt. And I consider prophet number 2 to be every one of us in this movement. Und ich sage, dass der Prophet Nummer 2 jeder von uns in der Bewegung ist. Because in Hebrew it says we ought to be teachers. Denn in Hebräer wird uns gesagt, dass wir Lehrer sein We sollen. know at the end of the world Und wir wissen auch, dass am Ende der Welt we are to be students of prophecy. That's what Ellen White says. wir Studenten der Prophetie sein sollen, denn das sagt uns Schwester White. And Ezekiel 2 and 3 Und in Hesekiel 2 und 3, tell us that we need to carry the message to the church of God. dass wir die Botschaft zur Gemeinde Gottes zu tragen haben. So when we have a message about the future Wenn wir also eine Botschaft über die Zukunft haben and we are to bring it to Adventism, und wir diese den Adventistenvolk bringen müssen, the correct label for that is a prophet. dann ist die korrekte Bezeichnung dafür, es ist ein Prophet. It has nothing to do with that these people who are bringing the message are any better morally. Es hat nichts damit zu tun, dass diejenigen, die die Botschaft bringen, aus moralischer Sicht irgendwie besser sind. It's simply bringing or it's simply defining a job function. Es geht einfach nur darum, dass es eine Beschreibung ihrer Aufgabe ist. To carry a message about the future to God's people. Nämlich eine Botschaft dem Volk Gottes zu bringen, die über die Zukunft handelt. And why is it so important to bring this message about the future to God's people? Und warum ist es so wichtig, eine Botschaft über die Zukunft dem Volk Gottes zu bringen? We read a Bible verse yesterday. Wir haben dafür einen Bibelvers gelesen. Odelia, do you remember? I think you were the one reading it. Erinnerst du dich, Odilio? 1 Peter 1. Petrus 4:17. 1. Petrus 4,17. What did we learn from this verse yesterday? Was haben wir aus diesem Vers gelernt gestern? The judgment starts at the house of God. So judgment begins at the house of God. Nämlich, dass das Gericht am Hause Gottes beginnt. So why is it so important to bring the message to the church? Warum ist es nun so wichtig, die Botschaft der Gemeinde zu bringen? What do you think, Odelia? Was denkst du? The close of probation is for them first. Weil das Ende der Gnadenzeit zuerst sie betrifft. And why is it so important to understand that for Seventh-day Adventism the door closes first? Warum ist es so wichtig, dass die Siebentags-Adventisten verstehen, dass ihre Gnadentür zuerst schließt? Why is it that they close their probation first? Wie kommt es, dass sie ihre Gnadenzeit zuerst schließen? Because they are God's people, they also get the blessings. Okay, to get also the Weil sie blessings. Gottes Volk sind und seine Segnungen bekommen They get the haben. blessings first, they get the judgments first. Sie haben zuerst die Segnung bekommen und werden dafür auch zuerst gerichtet. That's why the message goes first to Adventism, but also the close of probation goes first to Adventism. Deshalb geht die Botschaft zuerst an die Siebentags-Adventisten, So- aber ihre Gnadenzeit endet auch zuerst. So one witness is it's because they are God's people, Also das ist ein Zeugnis, weil sie nämlich Gottes Volk sind. but we need a second witness. Aber wir brauchen ein zweites Zeugnis. Everyone takes care first of their own family before they go to other families. Jeder sorgt doch zuerst für seine eigene Familie, bevor er dann den anderen hilft. That's what God does.
So macht's Gott He auch. takes care first of his church, his family, Es kümmert sich zuerst um seine Gemeinde, um seine Familie and then he goes to the world. und dann geht er in die Welt. But there's another essential reason Aber es gibt einen anderen wichtigen Grund, why the message, as well as the close of probation, goes first to Adventism. warum die Botschaft über das Ende der Gnadenzeit zuerst zu Gottes Gemeinde gebracht wird. Any other thoughts? Gibt es andere Gedanken noch? Mom? God need a clean people. Gott braucht ein gereinigtes Volk. Why does he need a clean people? For Warum what? braucht er ein gereinigtes Volk? To serve the other, um die Heiden noch aus dem Rest der Welt herauszuholen. Okay, to bring in the heathen from the rest of the world. Um die Heiden aus dem Rest der Welt herauszurufen. This is the second point I want to Das emphasis. ist der zweite Punkt, wo ich mein Augenmerk drauflegen möchte. Great Controversy, page 38, chapter 38 and 39, Im großen Kampf, Kapitel 38 und 39, describes this history. beschreibt diese Geschichte hier. Sunday law, loud cry, close of probation. Sonntagsgesetz, lauter Ruf, Ende der Gnadenzeit. This is where the message is carried to the world, Hier sehen wir, wie die Botschaft an die Welt weitergetragen and the wird 11th hour workers are brought in. und die Arbeiter der 11. Stunde hineingebracht werden. But I will pull up a quote. But in order to draw in the 11th hour worker, Nun die Arbeiter der 11. Stunde hineinzubringen, the Lord needs a pure people braucht der Herr ein reines Volk, to demonstrate um zu zeigen, that there is some people who can keep the law of God. dass es dort ein Volk gibt, welches in der Lage ist, Gottes Gesetz zu halten. Okay, let me see here. I'm looking for a quote. And it starts with, "The world can only be warned." Es gibt ein Zitat, welches beginnt, die Welt kann nur gewarnt werden. Maybe Vadim, you can help me. The world can only be warned. Let's see. Normally I remember where I put it in my notes, but I got it. So it's seventh Bible commentary, Wir finden es im Bibelkommentar Nummer 7 page 980, paragraph 8. auf Seite 980, Paragraph 8, alles im Englischen. She says the work of the Holy Spirit is to convince the world of sin, righteousness and judgment. Die Arbeit des Heiligen Geistes ist, die Welt davon zu überzeugen von Sünde, Gerechtigkeit und Gericht. The world can only be warned by seeing those who believe the truth, sanctified through the truth, acting upon high and holy principles, showing in a high and elevated sense the line of demarcation between those who keep the commandments of God and who trample them under feet. Okay, die Welt kann nur gewarnt werden, indem sie diejenigen sehen, die in die Wahrheit glauben und durch sie geheiligt werden, dass sie darauf handeln oder dass sie nach hohen, heiligen Prinzipien handeln, dass sie zeigen, dass sie einen hohen Sinn sozusagen haben. Die Linie der Unterscheidung zwischen denjenigen, die die Gebote Gottes halten und denjenigen, die sie unter ihren Füßen zertreten. So this is just the portion I wanted to read. Also ich wollte nur diesen Teil weitergeben. How is the world warned? Wie wird nun die Welt gewarnt? The world in this time period, In dieser Zeit, chapter 38 and 39 in Great Controversy, nämlich im großen Kampf, Kapitel 38 und 39, the world can only be warned if they see a peculiar people. kann die Welt nur gewarnt werden, wenn sie ein reines Volk sieht. Therefore, the Lord has to purify his church beforehand, Deswegen muss der Herr die Gemeinde zuvorderst, also zuerst reinigen, so he can lift them up as an ensign at the Sunday law, sodass er sie am Sonntagsgesetz als Banner where hervorheben kann, we see the Sabbath Sunday test, wo wir die Prüfung über Sabbat und Sonntag sehen, so that people see two differences. dass
die Leute, dass die Menschen unterscheiden können. They can see, okay, there is a group of people who keep the commandments, Sie sehen also eine Gruppe von Leuten, die die Gebote halten and the rest of the world doesn't. und der Rest der Welt macht es nicht. Whom do I choose? Und wen möchte ich mir jetzt selbst erwählen? And this is actually fair Das ist eigentlich ein faires Angebot, because every one of us likes to choose. denn jeder von uns möchte immer selber wählen. But if the Lord wouldn't have purified by then his church, Wenn der Herr aber seine Gemeinde dann nicht gereinigt hätte, the world would look at the Seventh-day Adventist church würde die Welt die Siebentags-Adventisten betrachten and would think they're not ready either. They're not keeping the commandments. und würde dann sagen, die sind doch auch nicht vorbereitet, sie halten doch die Gebote Gottes nicht. They're Laodicea, Sie sind Laodicea and it's no difference to the world. und da ist doch kein Unterschied zur Welt. In fact, it's even worse. Und in Wahrheit sind sie sogar noch schlimmer wie die Welt. So why should I keep then the commandments? Warum sollte ich also die Gebote halten? So the Lord needs to purify his church Der Herr muss also seine Gemeinde reinigen, in order that he can demonstrate that there is someone who can or that you can keep the commandments of the Lord. damit er zeigen kann, dass es jemanden gibt, der die Gebote Gottes halten kann. And that the world can choose between two things. Und dass die Welt zwischen zwei Optionen auswählen kann. And we talked about this yesterday. Wir haben darüber gestern gesprochen. We took the Millerite line Wir haben die Geschichte der Milleriten auf eine Linie gelegt. and we established the year 2014 yesterday. Und wir haben das Jahr 2014 dargelegt, Before the year 2014, vor dem Jahr 2014. and it's still correct, Und was immer noch stimmt, this is the way how we lined up Millerite history. so haben wir die Geschichte der Milleriten aufgezeichnet. But what happened in 2014, Aber was geschah im Jahr 2014, which brought this turning point? welches ein Jahr sozusagen als Wendepunkt war? Jean-Marc, what happened in 2014, which is so important? Was To geschah, das für uns so wichtig ist im Jahre 2014? No. Ezra 7:9. 7:9. The study about Ezra 7:9. Dort wurde das Studium über Esra 7, Vers 9 gemacht. Okay, and what does the study of Ezra 7:9 do to our line? Wie beeinflusst das Studium von Esra 7, Vers 9 unsere Yeah, Linie? you want to say it? Fractals? Fractals, okay. Fraktale, Any other thought? noch andere Vadim? Gedanken? Picking you? Shaking. A shaking, okay. Eine Sichtung. So since then we have a lot of shakings, Seit 2014 gibt es viele Sichtungen. okay. So what it did is that it brought in fractals, yes. Also in der Tat die Fraktale wurden hereingebracht. And we saw how we can take this experience of the Millerites Und wir haben gesehen, wie wir diese Erfahrung der Milleriten, and we can lay it over here, wie wir diese Erfahrung hier hinlegen können. over the experience of the Seventh-day Adventist Church. Über die Erfahrung der Gemeinde der Siebentags-Adventisten. And we call this the combining of the messages. Und wir haben es so genannt, dass die Botschaften miteinander verbunden werden. That's what also Ellen White calls, she talks about the combining of the messages. Vadim, Auch Schwester White nennt es das Verbinden der Botschaften. you have a thought? Can you remember me? Because I forgot. How do you put the Millerites to the SDA? Okay, What's so we'll recall. the argument? So in the Millerite history, In der Miller-Geschichte we saw that there were two temple cleansings, so to speak. gab es zwei Tempelreinigungen. With the temple cleansings we take of the line of Christ, Die Tempelreinigung nehmen wir aus der Linie Jesu as well as of Ellen White. und auch von Schwester White. We saw that first the Protestants were cleansed, Wir haben gesehen, dass zuerst die protestantischen Kirchen gereinigt wurden. but the Millerites on April 19th, 1844, they call Protestants the daughters of Babylon. Aber am 19. April 1844 haben die Milleriten die Protestanten als die Töchter Babylons bezeichnet. They're fully bypassed. An ihnen wurde an diesem Datum völlig vorübergegangen. And in history we see then how the story continues with the Millerites. In der Geschichte sehen wir dann, wie Gott dann mit den Milleriten weitergegangen ist. But God's dealing with men is ever the same. Aber wir wissen, dass Gottes Handeln mit den Menschen immer das gleiche ist. And yesterday we saw that God uses always three steps
We read an Ellen White quote Wir for haben this. auch gesehen in einem Zitat von Schwester White, dass Gott immer 3 Schritte benötigt. Early writings. Und das haben wir aus Early Writings oder frühe Schriften. The 3 steps are the 3 angels' message, Die 3 Schritte sind die 3 Engelsbotschaften. which are 3 tests. Und das sind 3 Prüfungen. So what we did was we saw that there are 3 steps in the big line, Wir haben gesehen, dass es in der großen Linie 3 Schritte gibt. but then we saw when God's dealing with the man is ever the same. Und dann haben wir gesehen, wenn Gottes Verfahren mit den Menschen immer gleich ist. We know that the Protestants closed their door here. It's fully closed. Und wir haben gesehen, dass die Tür für die Gnadentür für die Protestanten hier völlig geschlossen wurde. So then they will have 3 steps within their period. Dann haben sie in ihrer eigenen Zeitperiode auch 3 Prüfungsschritte. And then we have 3 steps for the Millerites Und dann folgen 3 Prüfungsschritte für die Milleriten, before they close their door. bevor sie ihre Türe geschlossen haben. So here, first, the Protestants were God's people. Zuerst waren die Protestanten Gottes Volk. But they didn't care about the message, they shut the door. Sie haben sich aber über die Botschaft nicht gekümmert und haben dadurch ihre Türe geschlossen. So the Millerites took on the message. Dann haben die Milleriten die Botschaft übernommen. So the Millerites, they continue, they're God's people now. Also die Milleriten sind jetzt Gottes Volk und verbreiten die Botschaft. They turn into the Seventh-day Adventist Church. Und aus ihnen entstand dann die Gemeinde der Siebenten-Tags-Adventisten. Now we come to our time. Jetzt betrachten wir unsere Zeit. Now we see that the judgment of begins at the house of God. Und wir wissen ja, dass das Gericht am Hause Gottes beginnt. So we know first the SDA. Und wir wissen, jetzt wird zuerst die Gemeinde Gottes, also die Siebenten-Tags-Adventisten, gerichtet Then the world. und danach die Welt. However, we know that the Millerites resemble what parable? Welches Gleichnis steht symbolisch für die Milleriten? What does Ellen White say? Was sagt Ellen White? The 10 virgins, Matthew 25. Also es geht um Matthäus 25 und dort die 10 Jungfrauen. Here the bridegroom tarried and they fell asleep. Hier am 19. April verzieht der Bräutigam und die Jungfrauen schlafen ein. Then you have the midnight cry, Dann hast du den Mitternachtsruf, where the pioneers called it the true midnight cry. den die Milleriten als den wahren Mitternachtsruf bezeichnen. And then you have the marriage and the shut door. Und dann sehen wir die Heirat, was der geschlossenen Tür And gleichkommt. what does she say about that parable? Und was sagt die über dieses Gleichnis? It will repeat to the very letter. Es wird sich buchstabengetreu nochmals wiederholen. So with the very letter, I suggest Und ich sage, sie meint mit buchstabengetreu, that the characteristics repeat again. dass sich die Merkmale nochmals wiederholen. A tarrying time, Eine Zeit des Verzugs, a midnight cry, ein Mitternachtsruf, which comes surprisingly, der überraschend kommt, and then a shut door. und dann eine geschlossene But Tür. where would it repeat? Aber wann oder wo wiederholt sich das? Would it repeat just in the history of the world? Wird sich in der Zeitgeschichte der Welt wiederholen? Is the world, are they virgins? Sind die Welt sozusagen die Jungfrauen? No. So it has to repeat in the church. Nein, es muss sich in der Gemeinde wiederholen. So the church is the Seventh-day Adventist Church. Die Gemeinde ist also die Gemeinde der Siebenten-Tags-Adventisten. So we can take this experience, Diese Erfahrung können wir jetzt nun nehmen, a 3-step process, den 3-Schritte-Prozess, and we can bring it down here und dorthin legen, to what we take the line from 9/11 to the son-in-law. und zwar in die Linie zwischen dem 11. September 2001 und dem Sonntagsgesetz. And we're seeing the characteristics already fulfilling of this parable. Wir erkennen heute, dass die Merkmale dieses Gleichnisses sich bereits erfüllen. Did that answer your question, Vadim? Okay. And then when we had Ezra 7:9, Und als wir dann zu Esra 7, Vers 9 gekommen sind, which brought in biblical dates, das uns biblische Daten eröffnet hat, like the first day of the first wie month, der erste Tag des ersten Monats, first day of the der fifth month, erste Tag des 5. Monats, 10th day of the 7th month, der 10. Tag des 7. Monats, we were able to go now through the Bible dann waren wir jetzt imstande, durch die Bibel hindurchzugehen. and look at these dates, what is happening in the Bible. Und wir haben dann geschaut,
bei den entsprechenden Daten, was hat sich in der Bibel dort ereignet. And then we could place them at those waymarks. Und wir haben dann diese Ereignisse auf die Wegmarkierung gelegt. And what did we find in 2 Chronicles 29? Und was haben wir Daniel. im 2. Chronik 29. 29 gesehen? There were two groups, priests and Levites. Mhm. Each took them 8 days to clean their part of the temple. Es gab zwei Gruppen, nämlich die Priester und Leviten, die jeweils 8 Tage gebraucht haben, um den And Tempel zu reinigen. when did they start? Wann haben sie First day, angefangen? first month. First day of the Das first war am month. ersten Tag des ersten Monats. Go ahead. The end session day of the first month, which is first fruit. Okay, thank you. Oder was? 16. Tag des ersten Monats hören Sie auf, welches das Fest der Erstlingsfrüchte war. So we see here a temple cleansing, Wir sehen also hier eine Tempelreinigung and we knew anyway that the church of God would be cleansed. und wir wissen, dass irgendwie die Gemeinde Gottes gereinigt werden muss. Now we knew the starting point, Wir wissen jetzt den Startpunkt and I'm only doing a summary. und ich mache hier nur eine Zusammenfassung. Otherwise, we would have to go into Esther 7:9 and study it. Ansonsten müssten wir Esra 7 studieren. However, we saw that the priests take 8 days to cleanse the temple, Wir haben also gesehen, dass die Priester 8 Tage lang den Tempel gereinigt haben. and then the group of the Levites took another 8 days, Und dann kam eine Gruppe der Leviten und hat auch 8 Tage gereinigt. and then the temple was finished cleansed. Und dann war die Tempelreinigung abgeschlossen. It was clean. Er war rein. And at the Sunday law, we know that the church is clean again Und wir wissen, dass am Sonntagsgesetz die Gemeinde wieder rein ist, in order to witness to the world. um dann für die Welt ein Zeugnis zu sein. And if you count from the first day of the first month, Und wenn du anfängst zu zählen ab dem ersten Tag des ersten Monats and you count 16 days, you come to the 16th day of the first month. und dann 16 Tage hinzuzählst, kommst du auf den 16. Tag des ersten Monats. Which is the feast of the first fruits. Und das ist das Fest der Erstlingsfrüchte. And the first fruits we saw is an offerings which is lifted up. Und die Erstlingsfrucht ist eine Gabe, die hochgehoben wird. And God's people are to be an offering lifted up. Und Gottes Volk muss ein Opfer sein, was hochgehoben wird. Here at the Sunday law, Oder eine Darbringung. Und hier am Sonntagsgesetz, in order to witness to the world. am Sonntagsgesetz, um ein Zeugnis für die Welt zu sein. However, this showed us Das hat uns also gezeigt, that within the church there are two groups, dass in der Gemeinde zwei Gruppen sind, which we now call priests and Levites. die wir jetzt Priester und Leviten nennen. They both worked in the sanctuary. Die arbeiten beide im Heiligtum Both were of the tribe of Levi. und beide entstammen dem Stamm. Stamm der Leviten. But what is the difference between the two? Aber was ist der Unterschied zwischen beiden? What's the difference between a priest and a Levi? Was ist der Unterschied zwischen einem Priester und einem Leviten? Yeah. The priest is doing his service. Die Priester verrichten einen Dienst The dispensation that they're in. Okay, the dispensation they're in. Im Inneren des Hauses. Okay, in the inner part of the sanctuary. im Inneren. Die Priester arbeiten im Inneren des Heiligtums. So the priests are doing a specific service. Die Priester verrichten einen ganz besonderen Dienst. They are to lead out. Sie führen die ganze Sache. They're the leadership, Sie sind die Leiter. and they're the same of the same tribe as the Levites. Der gleiche Stamm, Die kommen aus dem gleichen Stamm sie wie die kommen aus dem Leviten. gleichen Stamm wie die Leviten. And the Levites, they were doing minor work around the sanctuary. Und die Gruppe der Leviten verrichten ein etwas geringeres Werk, was das Heiligtum betrifft. And Brother Clayton is correct. Und Bruder Clayton ist korrekt, It depends on if you're a priest or a Levite denn es hängt davon ab, ob du Priester oder Levit bist, on the dispensation. hängt mit einer Heilszeit zusammen. Because the priest will cleanse the temple from 9/11 to the midnight cry. Die Priester reinigen den Tempel von 9/11 bis zum Mitternachtsruf In the inner part of the sanctuary. im Inneren des Heiligtums. And then the Levites, they cleanse the courtyard. Und die Leviten reinigen den Vorhof. And then the entire sanctuary is clean.
Und dann erst ist das gesamte Heiligtum rein. And they do it from the midnight cry to the Sunday law. Und das geschieht vom Mitternachtsruf bis zum Sonntagsgesetz. And depending on when you come in to help cleaning that temple, Und je nachdem, wann du hineinkommst für die Arbeit der Tempelreinigung, symbolically you are a priest or a Levite. dann bist du aus symbolischer Hinsicht Priester oder Levit. However, when you have two groups now, Wenn du nun zwei Gruppen hast, we again know that God's dealing with men is ever the same. dann wissen wir auch hier wieder, dass Gottes Verfahren mit den Menschen immer gleich ist. So you have 3 steps Du hast also 3 Schritte for the priests für die Priester, as well as the aber Levites. auch für die Leviten. Go ahead. How does one know that he's called to be a priest? How does one know what? That he is called to be a priest. He's called to be a priest? How Woher, does one know? woher wissen wir nun, dass jemand als Priester oder Levit berufen ist? Let me see, there was a Bible verse, but I don't fully remember how to be. Es gibt einen Bibelvers dazu. And then, the Son of the King. I might not be able to find it now. However, I think everyone should be called to be a priest. Ich finde es gerade nicht, aber ich denke, dass jeder als Priester berufen ist. But few are chosen and faithful. Aber wenige sind nur erwählt und treu. I think everyone who hears the message Ich glaube, dass jeder, der die Botschaft hört, has the opportunity and the calling to come in now. hat die Möglichkeit und er hat auch den Ruf, jetzt sich einzufinden. But not everyone will heed that call. Aber nicht jeder gehorcht diesem Ruf. Brother Clayton? I don't think that with the 3-step testing process, I don't think that you get 6 steps. So if you fail the test as a priest, you don't get to try as a Levite again. I've already tried to get in that way and it's not going to work for me. Das bedeutet aber nicht, dass man 6 Prüfungsschritte hat, sondern die Priester und Leviten haben jeweils nur 3. Mom? Schwester Weid sagt, wir sollen alle danach streben, zu den 144.000 zu gehören. Ellen White is saying that we all should strive to be among the number of the 144,000. Schwester Weid sagt, dass wir danach streben sollen, zu den 144.000 zu gehören. So this is referring to a study which was done in Italy Das bezieht sich auf ein Studium, das wir bereits in Italien gemacht haben, about the 144,000. über die 144.000. We're not entirely going to dig into this now because I'm not prepared for that. Also für dieses Thema bin ich jetzt nicht vorbereitet und wir können das hier nicht in der Tiefe behandeln. But when you look at the 144,000 and their job function, Aber wenn du dir die 144.000 anschaust und welche Aufgabe sie haben, you will see that the job function of the 144,000 essentially is to be priests. dann können wir sagen, dass es ihre Hauptaufgabe ist, Priester zu They sein. will serve in the temple in heaven. Sie dienen im himmlischen Tempel. And Ellen White has a quote to the matter that soon the 144,000 will know who they are. Und Schwester Weid hat ein Zitat, wo sie ungefähr sagt, dass die 144.000 sehr bald wissen, wer sie sind. Vadim, you have input? Were you looking for Exodus 19:6? Exodus 19:6. Go ahead and read it. Is You it, shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. 19:6. And ye shall be unto me a priest. And yeah, that works. also im zweiten Buch Mose, where? 19, Vers 6. Kapitel 19, Vers 6. Zweiter Buch Mose 19, Vers 6. Shall I read it? Ihr aber sollt mir ein Königreich von Priestern und ein heiliges Volk sein. Das sind die Worte, die du den Kindern Israels sagen sollst. There's another one. Es gibt dann noch ein weiteres Zitat 1 Peter 2, Verse 9. im 1. Petrus 2, Vers 9. Clayton, you can read that one. That you are a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, a peculiar people, that you shall show forth the
Praises of him who hath called you out of darkness into the marvelous light. Ihr aber seid ein auserwähltes Geschlecht, ein königliches Priestertum, ein heiliges Volk, ein Volk des Eigentums, damit ihr die Tugend dessen verkündigt, der euch aus der Finsternis berufen hat zu seinem wunderbaren Licht. So, if we're familiar with some of the prophetic symbology, Wenn uns einige prophetische Symbole bekannt sind, this is quite an interesting verse then. dann ist das ein sehr interessanter Vers. Because we have our reform line here with darkness always. Denn wir haben in unserer Reformlinie immer zuerst die Dunkelheit. And then it says here, who has called you out of darkness into his light. Denn es sagt hier, der euch berufen hat, aus der Finsternis heraus ins Licht. This is the increase of knowledge. Das ist die Zunahme der The Erkenntnis, call out of darkness into his light. der Ruf aus der Finsternis heraus in sein Licht. And he says, this is a chosen generation. Und er spricht vom auserwählten We Geschlecht. have also the study about the four generations. Sorry, again, please. We have also the study of the four generations we can tie in here. Es gibt nämlich auch ein Studium über die 4 Generationen, das man hier einfügen kann. And it calls it also a royal priesthood. Und es spricht hier auch von einem königlichen Geschlecht. So, when do you know that you're a priest, that you're called to be a priest or not? Wann weißt du also, wann du zum Priester berufen bist oder nicht? I'm not quite sure how I can answer that. Ich weiß nicht genau, wie ich das beantworten soll. Because sometimes I struggle myself Manchmal habe ich selber damit Probleme. when I see how people reject truth. Retract. Ja, wenn Reject. ich sehe, wie Leute die Wahrheit ablehnen, For example, the subject on the wheat and the zum tares. Beispiel das Thema von Weizen, Unkraut. And people do make the claim that you cannot distinguish between the wheat and the Und tares. es gibt dann Leute, die behaupten, man könne zwischen Weizen und Unkraut nicht unterscheiden. But the Bible clearly says that the servants were able to. They saw the difference. Aber die Bibel sagt doch eindeutig, dass die Diener den Unterschied gesehen haben. And people still make the claim that you can't distinguish. Und es gibt immer noch Leute, die sagen, man könne nicht unterscheiden. I don't understand the blindness people sometimes have. Ich verstehe nicht die Blindheit, die manchmal die Menschen haben. And when I see this kind of blindness, Und wenn ich diese Art der Blindheit sehe, I ask myself, why am I here? dann frage ich mich selbst, warum stehe ich denn hier? Why were we able to see something nobody else seems to see? Warum sind wir in der Lage, etwas zu sehen, was sonst die Menschen nicht sehen? So technically, I have the same question as you. Technisch gesehen habe ich die gleiche Frage wie du. However, I think that everyone who hears the message now has the calling to be a priest. Also jeder, der heute die Botschaft hört, ist gerufen, ein Priester zu sein. Some accept it, Einige nehmen das an, but later on they toss it away again. aber andere aber später verwerfen sie es wieder. And the amount of light you had Und gemäß des Lichtes, das du bekommen hast, when you reject it, wenn du das dann ablehnst, the amount of darkness you will gain. dann kriegst du entsprechend viel Dunkelheit. So when you had the light, the knowledge of what the priest have, Wenn du das Licht oder die Erkenntnis bekommen hast, welches die Priester haben, and you reject it, und das dann ablehnst, you will receive strong dann delusions, wirst du starke Täuschungen which will bekommen. make you believe a lie. 2 Thessalonians. Und dann gemäß 2. Thessalonier wirst du den Lügen glauben. Because they didn't have the love of the truth. Denn sie haben die Liebe zur Wahrheit nicht. And you reject truth if you don't love it. Und du wirst die Wahrheit ablehnen, wenn du sie nicht liebst. And as Brother Clayton said, Und so wie Bruder Clayton gesagt hat, once you've rejected, wenn du einmal die Wahrheit abgelehnt hast, you will not get a second chance. dann kriegst du keine zweite Gelegenheit. You're here in the dispensation of the priest. Du bist in der Heilszeit der Priester. You go through the 3 steps. Du gehst durch die 3 Prüfungsschritte hindurch. But it's this evangelical Pentecostal thinking Aber dieses evangelistische, pfingstlerische Denken that if we keep failing, the Lord is merciful and just gives us another opportunity. lehrt, dass auch wenn wir weiter sündigen oder Fehltritte machen, dass der Herr uns immer wieder Gnade schenkt. The Bible teaches us Aber die Bibel lehrt, that the Lord over and over tries, yes, dass der Herr, ja, das stimmt, immer wieder den Versuch unternimmt. but there comes a point where he just cuts off. Aber es gibt einen Punkt, wo er dich abschneidet. And there's enough opportunity. The priests were given 18 years Den Priestern wurde genügend Gelegenheit gegeben, nämlich 18 Jahre of jetzt, only testing time.
Und das war bis jetzt nur Prüfungszeit. At one point he says, now you have to be ready. Und an einem bestimmten Punkt sagte, jetzt müsst ihr aber vorbereitet sein. Because it's time to move to the next group. Denn jetzt ist es Zeit, dass ich mich mit der nächsten Gruppe beschäftige. However, when you look at the story of Saul, Wenn du dir die Geschichte von Saulus you anschaust, saw when Saul, we read that when Saul was listening or hearing the message of Christ and the disciples in John, als Saul die Botschaft Christi gehört hatte He vom Jünger Johannes, he didn't accept it. Why? hat er es nicht angenommen. Und warum? He even ended up persecuting the Christians. Er hat sogar damals noch die Christen verfolgt. False teacher? Say it louder. Maybe a false teacher? That he was falsely given. What was his influence of Saul? Welchen Einfluss unterlag Saul? Mom? The priests. The Sanhedrin. Yeah, that's Der Sanhedrin, der Hohe Rat, hat ihn gelehrt. So he was influenced by them Er wurde von ihnen beeinflusst. who were speaking or taking it negatively, the message of Christ. Again, please, das andere Wort. Die haben negativ über Christus gesprochen. So, therefore, he was influenced by them and just followed up with them. Also er wurde von ihnen beeinflusst und ist dann ihnen gefolgt. But then he was convicted himself Aber dann war er selbst überzeugt, when I think he was on the way to Tarsus or something. als er auf dem Weg nach Tarsus war And then he accepted it. und hat dann die Botschaft von Johannes angenommen. So I suggest that there are people here who hear once or twice the message, Ich denke nun, es gibt Leute in der Zeit der Priester, die zweimal die Botschaft gehört haben, but because of prejudice and influence of theirs, aber wegen Vorurteilen, weil sie beeinflusst sind, they will not accept it till later. werden sie die Botschaft nicht annehmen bis zu einem späteren Zeitpunkt. And when we do the study of Saul, you can line up the appearance of Christ to Saul with the midnight cry. Wenn wir das Studium von Saul dann anschauen, können wir die Ankunft Christi, das Wort Saulus. von Saulus, Mit dem Mitternachtsruf mit dem über. Mitternachtsruf vergleichen. When you look at the symbology, the characteristics. Wenn wir die Charakteristika uns anschauen. Okay, yesterday we looked at the fractal of the priest then. Gestern haben wir uns das Fraktal der Priester angeschaut. And by the way, this is what Jean-Marc was saying Und das hat Jean-Marc auch gesagt, when he said in 2014 fractals came up, als er gesagt hat, dass 2014 die Fraktale hineinkamen, is that we see the structure of the big line, dass wir die Struktur der großen Linie sehen. always represented also then in either the Seventh-day Adventist Church Und diese Struktur dann entweder die Gemeinde der Siebenten-Tags-Adventisten repräsentiert, as well as in just the history of the priest itself. aber auch die Geschichte allein der Priester. So we can expand this line now, or you zoom in, Wir können also diese Linie dann auseinanderziehen and this is what we did here. und das haben wir hier oben getan. And we see the same pattern, Und wir haben das gleiche Muster erkannt, the empowerment of the message, die Botschaft, die Kraft bekommt, the Sunday law, das Sonntagsgesetz. which essentially the Sunday law is the test where you demonstrate what fruit you are. Und das Sonntagsgesetz ist nur eine Prüfung, wo du zeigst, welche Früchte du in deinem Leben hast. Then you have the power of God, the manifestation of His Spirit, Und dann hast du die Manifestation des Geistes Gottes oder seine Kraft and the closed door. und dann eine geschlossene Tür. And we saw that in the time period of the priests, Und wir haben gesehen, dass in der Zeitperiode der Priester, 9/11, this is where the test begins. dass am 11. September 2001 die Prüfung beginnt. 2014, Und im Jahr 2014 we see how fruit is being demonstrated now. haben wir gesehen, wie sich Früchte zeigen. Firstly, with our doctrine, Erst die Lehren, die wir verbreiten. we see the methodology which the Lord gave us
brings fruit. Wir sehen die Methode, die der Herr uns gegeben hat, nun Früchte bringt. And we see also fruit given by us, demonstrated by the shakings we are seeing, Aber auch durch die Sichtungen, die stattgefunden haben, sehen wir Früchte. which essentially is the symbol then of the Sunday law. Was letztendlich das Symbol des Sonntagsgesetzes So ist. we don't have to see a Sunday law literally in 2014, Also wir brauchen nicht ein wirkliches, tatsächliches Sonntagsgesetz im Jahr 2014 sehen, but we can see in the fractal of the priests aber wir können im Fraktal der Priester erkennen, the characteristics of the Sunday law. dass die Charakteristika des Sonntagsgesetzes. The Sunday law being a test, Das Sonntagsgesetz ist nämlich ein Test, a crisis, eine Krise, where you only demonstrate your character and you do not develop it. wo du deinen Charakter nur zeigst, aber nicht mehr entwickelst. And then we see the latter rain given, Und dann sehen wir, wie der Spätregen gegeben wird. and we now also know when the harvest will take place. Und dann wissen wir auch, wann die Ernte stattfinden wird. Is this so clear so far, Vadim? Ist das soweit klar? I think there was some misunderstanding Okay. with the 3E and COP. Okay, Normally it's an M, not an MC, no? yes. That's why we did this arrow here. Can we repeat this? Okay, Vadim hat gefragt, dass da wahrscheinlich ein Missverständnis war, weil das 3 ist hier Mitternachtsruf und es müsste normal hier am M sein. Okay, so what we did yesterday was Was wir gestern also getan haben, that from this picture here, dass aus diesem Bild, we knew that from the priest, wir wissen, dass von den Priestern, that here the line of the priest would end their story. dass die Linie der Priester am Mitternachtsruf endet. So I first drew 9/11 to Midnight Cry and put here close of preparation Ich habe 3E. zuerst 9/11 bis Mitternachtsruf gezeichnet und habe die Ankunft des dritten Engels am Mitternachtsruf But gelegt. then we went into the Aber angels, dann haben wir uns die Engel angeschaut. and we saw that you always have an arrival and then an empowerment. Wir haben gesehen, dass es immer eine Ankunft des Engels gibt und eine Zeit, wo er bekräftigt wird. And then we saw that the work of the third angel is twofold. Und wir haben gesehen, dass die Arbeit des dritten Engels zweifältig ist. First to select and then to bind. Erst wird gewählt und dann wird gebunden. And through this quote we read in early writings, Und durch das Zitat, was wir in Early Writings gelesen haben, I showed you that there are 3 steps habe ich euch gezeigt, dass es 3 Schritte gibt, which will prepare the people welche das Volk vorbereiten wird, to see a change eine Veränderung zu sehen in the sanctuary. im Heiligtum. And then I said in Christ's time Und wir haben dann gesagt, dass in der Zeit Jesu, that Christ went into the holy place. dass Christus in das Allerheiligste gegangen ist. And then Ellen White lines the Christ timeline up with the line of the Millerites, the Und 3 dann angels' messages. vergleicht Ellen White Jesu Zeit mit den Milleriten. And she says here, the midnight cry, the third angel prepared them Und sie sagt, dass der Mitternachtsruf, der dritte Engel, sie vorbereitete, to walk with Christ into the most holy mit place. Christus in das Allerheiligste einzutreten. So again, a change in the sanctuary. Und wieder sehen wir einen Wechsel im Heiligtum. And then in our time, Und in unserer Zeit we know that there is again a change in the sanctuary. gibt es im Heiligtum wieder einen Wechsel. What was that change? We said, Was haben wir gesagt, was war der Wechsel? come out of the sanctuary, right? That's the next step. Kommt aus dem Heiligtum heraus, das ist der nächste Schritt. And so we know that there are 3 steps. Wir wissen also, es gibt 3 Schritte. And especially the third angel's message, the midnight cry, will prepare us for this. Und die dritte Engelsbotschaft und ganz besonders der Mitternachtsruf wird uns für das Heiligtum vorbereiten. Für den Wechsel im Für den Heiligtum. Wechsel im Heiligtum vorbereiten. So when we take this back here, Also wenn wir uns damit nochmal befassen, I said that the midnight cry 2014, where it starts, habe ich gesagt, dass der Anfangspunkt, nämlich der Mitternachtsruf in the fractal of the im priest, Fraktal der Priester, that this is the arrival of the third angel. Here's the selection taking dass place. das die Ankunft
Arrival of what? the third angel. Des dritten Engels und hier beginnt dann die Auswahl. And then I said the 3E, the binding, Und ich habe dann gesagt, dass der dritte Engel seine Ankunft oder das Binden is the time period of the harvest, ist die Zeitperiode der Ernte, which starts at midnight. welche an Mitternacht beginnt. So this is then this time period, and I drew this arrow here just because we were developing the line. Ich habe dann den Pfeil nach links gezogen, nur deswegen, weil wir die Linie entwickeln. So does it make sense now why it first was standing here, then we developed the line, and I put the arrow here that it starts here, 3E. Because she was asking, that's why I asked. Okay, Odilia? You said the midnight cry of 2014, but you mean the Sunday law of 2014? Okay, good question. So, Can you repeat it? die Frage war, dass ich gesagt habe, 2014 der Mitternachtsruf, aber ist das nicht das Sonntagsgesetz für die Priester? So, the midnight cry represents what at the end of the world? Für If we was take steht these two lines. Für was steht der Mitternachtsruf am Ende der Welt, wenn wir diese zwei Linien betrachten? The midnight cry we take from the Millerite line, Den Mitternachtsruf nehmen wir aus der Linie der Milleriten and it parallels what? und er steht parallel für was? The loud cry. Für den lauten Ruf. So chapter 38 and 39, Im großen Kampf Kapitel 38 und 39, where does the loud cry start? wo beginnt dort der laute Ruf? At the Sunday law. Am Sonntagsgesetz. And then it increases to bigger or more power. Und dann nimmt dieser Ruf zu und bekommt mehr Kraft. So if we see now the symbology in the fractal of the priest, that the Sunday law, we can mark it at 2014. Wenn wir die Symbolik bei den Priestern sehen, dass wir das Sonntagsgesetz im Jahr 2014 festlegen können, We can see also the beginning of the midnight cry or loud cry here. dann können wir auch hier den Beginn des lauten Rufes sehen oder des Mitternachtsrufes, Which starts to escalate. der dann zunimmt. But I got the question that the Sunday law for the priest is the close of probation. Das Sonntagsgesetz der Priester ist auch das Ende der Gnadenzeit. But then we say that 2019 also, November 9, is the close of probation. Und du sagst Okay. dann, dass das Jahr 2019 dann auch das Ende der Gnadenzeit ist. So you say we're marking the Sunday law as the close of probation, and we're marking the close of probation as close of probation. Yeah. What is it now? Also die Frage ist jetzt nun das Ende, das Sonntagsgesetz, das Ende der Gnadenzeit oder das Sonntagsgesetz selber? The way how I explain it is that we are lazy. Ich erkläre das immer so, dass wir nicht fleißig genug sind. Wenn es wir faul sind. Faul. If we just parallel the Millerite line with our line, Wenn wir nur die Milleritengeschichte mit unserer Linie vergleichen, there is no close of probation at the Sunday law. gibt es am Sonntagsgesetz kein Ende der The Gnadenzeit. close of probation is Daniel 12:1, Das Ende der Gnadenzeit ist Daniel 12,1. and this is where the church fights us. Und das ist der Kampf, den die Gemeinde mit uns hat. And the church has all the correct arguments. Und die Gemeinde hat alle richtigen Argumente. There is no close of probation at the Sunday law. Am Sonntagsgesetz gibt es kein Ende der Gnadenzeit. However, what the church as a corporate doesn't recognize Was aber die Gemeinde nicht erkennt, is the two temple cleansings, das sind die zwei Tempelreinigungen. which shows that at the Sunday law, 7-day Adventism will be done tested. Diese zwei Tempelreinigungen zeigen, dass die Siebentags-Adventisten sehr wohl am Sonntagsgesetz gereinigt werden. Ihre Reinigung ist dort vorbei. This is where fractals start. Und hier fangen die Fraktale an. And this is where our laziness starts. Und hier fängt unsere Faulheit an. Because what we always said is, oh, close of the door at the Sunday law. Wir haben immer gesagt, die Türe schließt sich am Sonntagsgesetz. Where technically there is no closed door at the Sunday law. Wobei technisch gesehen es kein Schließen der Tür am Sonntagsgesetz What we ist. should say is Was wir sagen sollten, ist Folgendes, that in the fractal of the Seventh-day Adventist Church, dass im Fraktal der Gemeinde der Siebentags-Adventisten, which only reaches till the Sunday law, welches nur bis zum Sonntagsgesetz reicht, we can zoom in. wir da hineinzoomen können. And let me take this off here, and then we'll do that.
You know, I had intended a completely different topic today, Ich wollte heute eigentlich was ganz anderes mitteilen, but I like it when we go off tour. aber ich mag solche Umwege. And it's good when question comes. Und es ist gut, wenn Fragen aufkommen. So we see here that there are two groups, the Seventh-day Adventist Church and the world. Wir sehen also hier zwei Gruppen, die Gemeinde der Sieben-Tags-Adventisten und die Welt. We see step 1, 2, and 3 generally, Wir sehen im Allgemeinen Schritt 1, 2, 3. but because we see here the group, Aber weil wir hier jetzt eine Gruppe sehen, we can cut it out, können wir das herausschneiden, zoom in, hineinzoomen and apply the everlasting gospel. und das ewige Evangelium anwenden. The last test would be the Sunday law. Der letzte Test ist das Sonntagsgesetz, The first test, 9/11. ist 9/11. The second, the midnight cry. To keep it simple now. Der zweite Test ist der Mitternachtsruf und das ist jetzt nur ganz einfach dargestellt. What is the third step in the big picture? Was ist der dritte Schritt im großen Bild? It's the close of probation. Das ist das Ende einer Gnadenzeit. So then technically in the fractal of Seventh-day Adventism, Wenn wir das hier nun technisch betrachten im Fraktal der Sieben-Tags-Adventisten, we should label this the close of probation. dann wäre auch hier das Ende der Gnadenzeit. What is the second step in our picture, in Was? our structure, in the big line? Was ist im großen Bild der zweite Schritt? That guy. No, Sunday law. it's the Sunday law. Yeah, sorry. So Das technically, ist das Sonntagsgesetz. and let me do it in another color. So this is the close of probation. Das ist also das Ende der Gnadenzeit. So this here, the second step would be the Sunday law. Der zweite Schritt wäre das Sonntagsgesetz. And then this would be the empowerment of the message, or I call it now 9/11. Und das ist der Punkt, wo die Botschaft Kraft bekommt oder 9/11. And at the Sunday law, we know the loud cry starts. Am Sonntagsgesetz, das wissen wir, startet der laute Ruf, beginnt So, der laute Ruf. so we have this escalating power here. Wir haben also eine zunehmende Macht hier. So technically what we should do is take the big structure Was wir technisch tun müssen, ist, dass wir die große Struktur nehmen and apply it to a fractal. und in einem Fraktal anwenden. But because we're lazy, Aber weil wir eigentlich faul sind, we just say close of probation is the Sunday law sagen wir einfach nur, das Ende der Gnadenzeit ist das and Sonntagsgesetz. don't apply the entire symbols to it. Aber nicht alle Symbole auf dieses Fraktal anwenden. And then it causes us troubles. Und dann kommen die Probleme für uns. You're causing me no troubles. It is too, though. That's where I mean, you can fractal it all you want, but the close of probation for some people is the Sunday law. But it's not a fake Sunday law symbol of 2014. It's the Real Sunday law. Yes. So it's hard to kind of, because that's part of this argument here, where I think we're missing. Can you bring it Okay. in? Für einige Leute wird wirklich das Ende der Gnadenzeit hier am Sonntagsgesetz sein. Und er glaubt ja, das ist nicht nur ein Symbol des Sonntagsgesetzes, wie zum Beispiel im Jahre 2014. Und das ist wohl ein Teil des Arguments, das wir hier verpassen. Odelia? I have no question, but since you asked, on the highest level, On the big picture, yeah? the Sunday law is a close probation for Adventists, right? Im großen Bild ist das Sonntagsgesetz das Ende der Gnadenzeit für Adventisten. Okay, let me see. If we apply now the big picture here, Wenn wir hier das große Bild aufzeichnen, we have here close of probation, dann haben wir hier das Ende der Gnadenzeit. Daniel 12:1. Daniel 12, Vers 1, We have the Sunday law. das Sonntagsgesetz We have 9/11, und 9/11 and we have the loud cry. und den lauten Ruf. Or I'll put it in the other symbol. And we have 1989. Und 1989. Now I take another color. Jetzt nehme ich eine andere Farbe I'll take green, and I'll put the Millerites on here. und ich lege jetzt die Miller-Geschichten darüber. 1798, 1798, 1840, 1840, April 19th, 1844, 19. April 1844 and then October 22nd. und der 22. Oktober 1844. What I'm saying is that the Sunday law technically is always the second step. Technisch gesehen ist das Sonntagsgesetz der zweite Schritt. But we know that there are two groups.
Protestants and Millerites. Aber weil wir wissen, dass es zwei Gruppen gibt, nämlich die Protestanten und Milleriten. So we can take scissors now and cut our line Und wir können jetzt eine Schere nehmen und die Linie auseinanderschneiden. and take these these pieces now and lay them underneath. Und wir nehmen jetzt diese Teile und legen sie untereinander. And this is what we're doing with the SDA. Und das haben wir mit der Gemeinde der Siebenten-Tags-Adventisten And getan. normally what we should do Was wir normalerweise tun sollten, is take the labels of the waymarks, dass wir die Labels die Namen der Wegmarken, nehmen sollen, ja, and lay them over also when we apply to fractals. und sie auch in die Fraktale übertragen sollen. And there we see a close observation at the Sunday law. Dann sehen wir ein Ende der Gnadenzeit am Sonntagsgesetz. But technically, Technisch gesehen aber this is the true Sunday law, as Clayton is ist saying it. das das wahre Sonntagsgesetz, wie Daniel gesagt wurde. 40 verse 41. Daniel 40, 41. Vers 41. But if you want to use the correct label Aber wenn du das richtige Label benutzen möchtest, of the big structure to put it into a fractal, von der großen Struktur und es in ein Fraktal überträgst, you would call this the close of probation at Daniel 11:41. dann würdest du das Ende der Gnadenzeit am Daniel 12, Vers 1 nennen. And the Sunday law is the second step would be then here for the SDA church. Das Sonntagsgesetz wäre dann für die Gemeinschaft der Siebenten-Tags-Adventisten hier And this is the first step. und das ist der erste Schritt. So it's the problem of, it's a little bit with the labeling where we're just lazy. Es geht darum, wo wir die Merkmale hinlegen, weil wir eigentlich faul sind. But it's also correct to say close of probation at the Sunday law. Aber es ist auch richtig, wenn ich Ende der Gnadenzeit am Sonntagsgesetz sage. I hope this is understandable. Vadim? Speaking about labeling, labeling, you said there is a midnight cry in 2014, but then you have a midnight cry at close of probation. Where? In the line of agriculture, earlier you speak there is a midnight cry which began in 2014, Yeah, and now but we have another midnight cry. here. There. Yeah. So what's Okay, this depends now on this is the hard part about our line. Can you bring that in? Oh, okay. Die Frage war, es gibt dann noch einen Mitternachtsruf hier am Mitternachtsruf. Wie kann man einen Mitternachtsruf in 2014 haben? Wie kann man einen Mitternachtsruf hier haben? So, this is now where our line is complicated. Also hier wird unsere Linie in unserer Zeit etwas kompliziert, Because we have 3 different groups. denn wir haben 3 verschiedene Gruppen. Priests and Levites within SDA, Priester und Leviten in der Gemeinde der Siebenten-Tags-Adventisten, as well as the world. aber auch die Welt. And we can cut all these little pieces and lay them underneath. Underneath, Und yeah. wir können diese kleinen Teile alle nehmen und untereinander legen. But we can also draw them all in one line, Aber wir können sie auch alle in einer Linie aufzeichnen, as we did here. so wie wir es hier getan haben. But the midnight cry, which comes later here, Aber der Mitternachtsruf, der hier später kommt, is not the midnight cry for the priests anymore. ist nicht mehr der Mitternachtsruf für die Priester. Now it's the midnight cry for the Levites. Jetzt ist der Mitternachtsruf für die Leviten da. And then at the Sunday law comes the midnight cry for the 11th hour workers. Und dann kommt der Mitternachtsruf am Sonntagsgesetz für die Arbeiter der 11. Stunde. So if you would want to continue this, Wenn wir das nun fortführen würden, you could label for the priest 9/11 here, dann können wir für die Priester 9/11 hier festlegen, 2014, 2014 and then midnight. und Mitternacht. For the Levites, it would be 2014. Und für die Leviten wäre 9/11 2014, You have midnight Mitternacht and a midnight cry. und der Mitternachtsruf. And for the 11th hour workers, Und für die Arbeiter der 11. Stunde you have midnight, haben wir hier Mitternacht, midnight cry, den Mitternachtsruf and the Sunday law, und das Sonntagsgesetz and so on. und so You weiter. can also do the 144,000. Du kannst es auch mit den 144.000 tun. But this is an entire different study. Aber das ist ein komplett verschiedenes, unterschiedliches Studium. Because we went all the way back to the very beginning, Denn wir sind ganz bis zum Anfang zurückgegangen and in between we had several others. und zwischendurch haben wir auch andere Dinge betrachtet. And I know now I placed the close of probation for the 11th hour workers at the Sunday law. Und jetzt haben wir das That's Ende probably der why you're smiling, huh? Gnadenzeit für die Arbeiter der 11. Stunde zum
Sonntagsgesetzgebung. But this is where we would have to study the harvest. Aber hier müssten wir jetzt über die Ernte sprechen. Because the harvest of the priests Denn die Ernte der Priester is different than the harvest of the Levites in the world. unterscheidet sich von der Ernte der Leviten und der Welt. And now we're coming way off track, Jetzt sind wir weit abgekommen, and I'm just going to mention it. aber ich möchte es nur erwähnen. Is because essentially at the end of the world, Denn am Ende der Welt the Lord is purifying his church. reinigt der Herr seine Gemeinde. A test question. Prüfungsfrage. What is the last church in Revelation? Was ist die letzte Gemeinde in der Offenbarung? We have churches in chapter 2 and 3. Es gibt in Kapitel 2 und 3 Gemeinden. And which one would be the last church? Welches wäre die letzte Gemeinde? I got you. The 144,000? 144.000. Let's read Revelation 3. Wir lesen Offenbarung 3. Let's read, Odio can read Revelation 3, verse 16. Offenbarung 3, Vers 16. So then, because thou art lukewarm, and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. So aber weil du lau bist und weder kalt noch heiß, werde ich dich ausspeien aus meinem Mund. So we know that Laodicea is hot or lukewarm. Wir wissen also, dass Laodicea lauwarm ist. But what will the Lord do to Laodicea? Was wird aber der Herr mit Laodicea machen? Spit them out. Spit it out. Er wird Laodicea ausspeien. So the Lord has a mouth. Der Herr hat also einen Mund. So I'll put some lips. And he will spit out Laodicea. Und er wird Laodicea ausspeien. What do you do with a mouth? Was machst du mit einem Mund? Speak. You speak Man or spricht you eat. oder man isst. Two things. However, the Lord often speaks, right? In the Bible, we often see him speaking. Wir sehen in der Bibel, dass der Herr oft spricht. What is speaking representing? Wofür steht das Sprechen? A message? A message. Für eine Botschaft. Or, and when the Lord uses somebody Wenn der Herr also jemand gebraucht, to give his message, seine Botschaft zu überbringen, what is this person? was ist dann diese Person? The messenger of the Lord, right? Es ist der Bote des Herrn. Or as we learned, also a prophet. Oder, wie wir gesehen haben, auch ein Prophet. So Laodicea was the messenger of the Lord, Laodicea war also der Bote des Herrn. but will it stay the messenger of the Lord? Wird es aber auch der Bote des Herrn bleiben? No. Nein. So does the Lord need a messenger of the Lord? Braucht der Herr einen Boten des Herrn? Yes. As we read in the notes, we went through a portion of the notes. Wir sind durch einen Teil der Zitate durchgegangen. We read that the Lord is using human beings as instruments Wir haben gelesen, dass der Herr menschliche Werkzeuge gebraucht als seine Instrumente, as his representatives, als seine Repräsentanten, as his ambassadors. als seine Botschafter. So the Lord needs somebody in his mouth. Der Herr braucht jemand in seinem Mund. He needs a messenger Er braucht einen Boten, to bring the message. die Botschaft zu überbringen. So can Laodicea be the last church when they are spewed out? Kann also Laodicea die letzte Gemeinde sein, wenn sie ausgespien wird? No. Nein. So we need another church. Wir brauchen also eine weitere Gemeinde. Who would be the other church? Wer wäre die andere Gemeinde? The true last church. Die wahre letzte Gemeinde. The church triumphant. Die siegreiche Gemeinde. Who is the church triumphant in Revelation? Wer ist die siegreiche Gemeinde in der Offenbarung? The 144,000? Die 144.000 wurde gesagt. It's the white horse who Oder- goes forth to conquer, Das weiße Pferd, was ausgeht, um zu erobern. which has victory. Und dieses hat Sieg. Yes, please? Gedenke, wovon du gefallen bist, und tue Buße und tue die ersten Werke, wo aber nicht werde ich über dich kommen und deinen Leuchter wegstoßen von seiner Stätte, wenn du nicht Buße tust. This was where? Wo? Ephesus 2, Vers Revelation 2, verse. Offenbarung 2, Vers 5.
Verse 5. Remember therefore from whence thou art fallen, and repent and do the first works, or else I will come unto thee quickly and remove thy candlestick out of this place, except thou repent. Bedenke nun, Offenbarung 2, Vers 5, bedenke nun, wovon du gefallen bist, und tue Buße und tue die ersten Werke, sonst komme ich rasch über dich und werde deinen Leuchter von seiner Stelle wegstoßen, wenn du nicht Buße tust. Verse 7. Und Vers 7, He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. wer ein Ohr hat, der höre, was der Geist den Gemeinden sagt. Wer überwindet, dem will ich zu essen geben von dem Baum des Lebens, der in der Mitte des Paradieses Gottes ist. The church which overcomes and is triumphant Die Gemeinde, die siegreich sein wird, is the church of Ephesus, ist die Gemeinde von Ephesus. which also in Revelation is a symbol of the 144,000. Und in der Offenbarung steht sie auch für die 144.000. My sister here said that this church needs to repent, Meine Schwester sagt, dass diese Gemeinde bereuen muss, which ties in the reform lines. was uns zu den Reformlinien bringt. A time period of darkness. Es gibt eine Zeit der Dunkelheit. And that's just where we have the increase of knowledge. Und dort haben wir dann die Zunahme der Erkenntnis. And we know that the returning to the first love takes place in this time period. Und wir wissen, dass in dieser Zeitpunkt eine Rückkehr zur ersten Liebe stattfindet. Jeremiah 6 verse 16. Jeremia 6, 16, Returning to the old path. wo es um die Rückkehr zu den alten Pfaden geht. So Laodicea is being spewed out, Also Laodicea wird ausgespielt and the church triumphant und die siegreiche Gemeinde will take its place. wird an ihrer Stelle sein. And recently we were at the weekend meeting in Germany, Und vor kurzem hatten wir ein Wochenendseminar in Deutschland. and it was an interesting comment I liked a lot. Und da gab es einen interessanten Kommentar, den ich sehr mag. Revelation 17. Offenbarung 17 There we see a riddle. sehen wir ein Rätsel. Rätsel. How many kingdoms are in Revelation 17? Wie viele Königreiche sind in Offenbarung 17? 10? 10. Or how many kings are there? Oder wie viele Könige gibt es dort? Verse 10. Und Offenbarung 17, Vers 10. Jean-Marc, will you read verse 10? And there are 7 kings. 5 are fallen, and one is, and the other is not yet come. And when he cometh, he must continue a short space. Verse 11. And the beast that was and is not, even he is the 8th, and is of the 7, and goeth into perdition. Offenbarung 17, Vers 10 und 11. Und es sind 7 Könige, 5 sind gefallen. Und der eine ist da, der andere ist noch nicht gekommen. Und wenn er kommt, muss er für eine kurze Zeit bleiben. Und das Tier, das war und nicht ist, ist auch selbst der 8. Und er ist einer von den 7 und es läuft ins Verderben. Let's solve the riddle. Wir wollen das Rätsel lösen. Rätsel nun lösen. What's the first king? Welches ist der erste König? Babylon. Babylon. The second one? Zweite Medo-Persia. The Medo-Persien. third? Der dritte Griechenland. Greece. The fourth? Der vierte ist Rom. Pagan Rome. Genau genommen das heidnische Rom. And the fifth? Papal Das Rome. päpstliche Rom. And he says 5 are fallen. So we know he's in 1798. Und wir wissen, dass 5 gefallen sind. Also wissen wir, dass wir im Jahr 1798 sind. Which is the United States? Welcher ist nun die Oh, sorry. Vereinigten Staaten? I gave it away. The sixth one. Der 6. sind die Vereinigten Staaten. The seventh? The United Nations. Der 7. die UNO. And the eighth? Modern Rome. Und der 8. ist das moderne Rom. But it says that the eighth is of the 7. Und es wird aber gesagt, dass der 8. einer von den 7 ist. Technically we know it's this one here, right? Und technisch gesehen wissen wir, dass es der 5. ist, nämlich das päpstliche Rom. But we know also that the United States and the UN, Wir wissen aber auch, dass die Vereinigten Staaten und dass die UN, they all make up together the modern Rome as well. sie So alle it's- zusammen das moderne Rom bilden. It's getting a little bit more complicated. Es wird noch etwas We're komplizierter. not dealing with this Und now. das wollen wir aber jetzt nicht behandeln. However, this is literal Rome.
literal Babylon. Das ist das tatsächliche Babylon. What is this? Was ist dieses hier? Spiritual Babylon. Das ist geistliche So Babylon. technically we know that this plays into this here. Wir wissen technisch, dass Babylon an die 5. Stelle kommt. So therefore we know when this is this, Wir wissen auch, wenn das moderne Rom das päpstliche Rom ist, we know that the 8th is also this one dann wissen wir, dass der 8. auch der 1. ist, because of Babylon. weil es Babylon ist. As well as this is the Alpha Weil das Babylon das Alpha ist and this is the Omega. und der 8. das Omega. The beginning and the end is the same. Anfang und Ende ist immer gleich. So when we take now the churches, Wenn wir jetzt die Gemeinden betrachten, we can place Ephesus here können wir Ephesus hier sehen all the way to Laodicea. bis Laodicea. But we know that Laodicea will not remain. Aber wir wissen, dass Laodicea nicht bestehen bleibt. Another church will come in. Es wird eine andere Gemeinde kommen. So technically we have an 8th church. Technisch gesehen haben wir eine 8. Gemeinde. But the 8th church Aber die 8. Gemeinde will be of the 7. wird eine der 7 sein. And which one is it technically? Und welche ist es technisch gesehen? It's the first one, Es ist die erste, Ephesus. Ephesus. Can you see it? So this is the church triumphant. Ephesus ist also die siegreiche Gemeinde. At the end of the world, the Lord is preparing the church triumphant Am Ende der Welt richtet der Herr sich eine siegreiche Gemeinde her, because they will have victory. weil sie Sieg haben. Victory over what? Sieg über was? What is the battle? Um was geht es bei dem Kampf? What's the famous book of Ellen White? Was ist das berühmte Buch von Ellen White? The great Der controversy. große Kampf. This is the battle we are fighting since 6,000 years. Das ist der Kampf, den wir seit 6000 Jahren kämpfen. In our line is the final battle. In unserer Linie findet der letzte Kampf statt. And the church which overcomes, Die Gemeinde, die siegreich ist, which has the victory finally, die überwindet und letztlich den Sieg davon trägt, is the church triumphant. ist die siegreiche Gemeinde. And the Lord is in his process to create this church, so to Und speak. der Herr ist im Moment dabei, diese Gemeinde zu bilden. In Daniel 2, In Daniel 2 we see the same. sehen wir das Gleiche. Because we know that in Daniel 2, this is resembled as a statue. Wir sehen, dass die Statue in Daniel 2 sich hieraus zusammensetzt. But the statue is destroyed by what? Aber das Bildnis wird durch was zerstört? Through a stone. Let's go to Daniel 2. Durch einen Stein. Wir gehen nach Daniel 2. Let's find the stone which is cut out of a mountain. Lasst uns nach dem Stein suchen, der aus dem Berg herausgeschnitten ist. 45? Yeah. Oh, would you mind reading it? Daniel 2, Vers 45. For as much as thou sawest that the stone was cut out of the mountain without hands, and that it brake in pieces the iron, the brass, the clay, the silver, and the gold, the great God hath made known that to the king what shall come to pass hereafter, and that the dream is certain, and the interpretation thereof sure. Daniel 2, Vers 45. Ganz so, wie du gesehen hast, dass sich von dem Berg ein Stein ohne Zutun von Menschenhänden losriss und das Eisen, das Erz, den Ton, das Silber und das Gold zermalmte. Der große Gott hat den König wissen lassen, was nach diesem geschehen soll. Und der Traum ist zuverlässig und seine Deutung steht fest. So there is a statue, Hier gibt es also ein Standbild. and now we see a mountain. Or, Und yeah. wir sehen auch einen Berg. What is a mountain in Bible prophecy? Was ist ein Berg in der biblischen Prophetie? A kingdom. Ein Königreich. And a kingdom can be also what in the Bible prophecy? Und was kann in der biblischen Prophetie auch ein Königreich sein? Give me some more symbols. It can be a mountain. What else? Es kann ein Berg sein, Pardon me? Church. A church, eine Gemeinde. a city, and a city can be also a church. Und eine Stadt kann auch eine Gemeinde sein. So we see here city and church. Wir sehen also Stadt und Gemeinde. So we see actually, okay, let's continue. Who are these kingdoms? Are they from God or from Satan? Sind das königliche oder satanische Königreiche? They're satanic. Sind alle satanisch. Who does this mountain belong to? Wem gehört der Berg? This belongs to Satan, this mountain?
No, the statue. The statue. Okay, so this is Satan. Who's this? Also links sehen wir Satan und wer ist rechts? This is God's Das kingdom, ist right? Gottes Königreich. And this is the great controversy Und here das ist der große Kampf, den wir hier sehen. between the two. Zwischen beiden. And we know that God will win. Aber wir wissen, dass Gott siegreich sein wird. That's why the statue will be broken into pieces. Und deshalb wird das Standbild in Stücke zerbrochen. So we know that this is God's kingdom. Wir wissen also, dass das Gottes Königreich ist. Christ came to establish a kingdom. Christus kam, um ein Königreich festzumachen. But we know that his kingdom is also a church. Aber wir wissen, dass sein Königreich auch eine Gemeinde ist. So question, did this entire mountain come and hit this kingdom of Satan? Nun stellt sich die Frage, ist jetzt dieser gesamte Berg dafür da, um das Standbild von Satan zu zerstören? What did we read in this Bible verse? Was haben wir im Bibelvers gelesen? A piece. A piece. There's a piece was cut out of the mountain. Also vom Berg wird ein Stück herausgeschnitten And this piece und dieses Stückchen is going to hit the statue wird die Statue treffen, at his head or at his feet? am Kopf oder am Fuß? At his feet. Am Fuß. And this also shows us because if you go into the kingdoms, Das zeigt uns auch, wenn wir die Königreiche betrachten, we see when this controversy between Satan and God will end. dann sehen wir am Ende des Kampfes zwischen Satan und Gott, This shows us in what time frame this will take dann place wissen wir auch, in welcher Zeit das stattfinden wird and what kingdom. und an welchem Königreich das And sein wird. from tomorrow onward, Von morgen an we will look at these feet, at those kingdoms, werden wir uns die Füße genauer betrachten. European Diese Königreiche, history. Die europäische Geschichte. And we'll soon close. We'll finish here off. Also wir werden jetzt hier Schluss machen. So we know that the kingdom of God is a church, is his kingdom. Wir wissen, dass das Königreich Gottes sein Königreich ist, eine Gemeinde. Which will cause Satan's kingdom to come down. Und diese Gemeinde ist dafür da, Satans Königreich zu zerstören. But this shows us that there is a purification process. Aber auch auf Gottes Seite sehen wir einen Reinigungsprozess. It's only this stone Denn nur dieser Stein will hit this kingdom dieses Königreich treffen wird and break it. und zerbrechen wird. And Christ talks about this stone. Und Christus spricht über diesen Stein. I think in Matthew 16. Ich glaube, es ist in Matthäus 16. Okay? And it says the gates of hell will not prevail against thee. Es sagt, dass die Tore der Hölle nicht siegreich sein werden. Against what? Die Tore der Hölle werden nicht gegen dich ankommen. This is the church triumphant. Das hier ist also die siegreiche Gemeinde. This is the 144,000, Das sind die 144.000, which represent or are the ambassador of God on this earth. welche die Boten oder Botschafter Gottes auf Erden sind. And if you look, and we will close now here because time is up, Wir werden also schließen, weil die Zeit vorbei ist. but now you can do the study on how is the church triumphant developed? How does it come together? Jetzt können wir studieren, wie sich die siegreiche Gemeinde entwickelt, wie sie sich bildet. How is this purification process taking place in detail? Wie im Detail findet dieser Reinigungsprozess statt. And we see this also here in the reform lines. Wir sehen das auch in den Reformlinien. And what you can see then is Was wir jetzt erkennen können, that when it starts with the priest, dass wenn es mit den Priestern beginnt, the priest had the most time to learn all the things. dass die Priester am meisten Zeit hatten, all diese Dinge zu lernen. And they will close their probation in the as a corporate, as a group. Sie werden als Gruppe ihre Gnadenzeit beenden. And then the Levites, as well as the 11th hour Und workers, dann werden die Leviten, aber auch die Arbeiter der 11. Stunde, will come in one by one einer nach dem anderen hereinkommen and join the church. und der siegreichen Gemeinde beitreten. Vadim, could you look up one Bible verse we're going to read? No more sinners pass through. The Bible verse, and I think it's in Jeremiah. And there we see how which would solve the problem I created here.
Was das Problem lösen wird, habe ich hier links dargestellt. The priests will close their probation as a group. Die Priester werden ihre Gnadenzeit als Gruppe beenden. Then the Lord has a purified group of people. Dann hat der Herr eine gereinigte Gruppe von Menschen. And then he will add one by one. Und dann wird er eine nach dem anderen hinzufügen. It's not that he purifies the priests over here, they're done. Er ist also nicht so, dass er die Priester hier an einer Stelle reinigt And he purifies the Levites over here, and when they are done, und die Leviten dann insgesamt reinigt. Und wenn das dann geschehen ist, he joins them with the priests. sie alle dann mit den Priestern zusammenführt. How he does it is he purifies the priests, Er macht es vielmehr so, dass er die Priester reinigt. and then once the Levite is purified individually, he will always join them with the priests. Und wenn er die Priester... Papa kann es auch einfach übersetzen. Please again. Und wenn dann die Priester gereinigt sind, dann tun die Leviten einfach eins nach dem anderen dazukommen. This is an entire separate study, Das ist ein komplett separates Studium. and I hope it was clear. Are there any questions? Ich hoffe, es war klar. Gibt es Fragen? Oh, good. Vadim, have you found a Bible verse? No. That's okay. I will find a Bible verse till tomorrow. Also diesen angesprochenen Bibelvers werde ich für morgen heraussuchen. And then from tomorrow onward, Von morgen an we will look at this feet, schauen wir uns die Füße des Standbildes an. because that's where the stone will hit. Denn genau da trifft der Stein Gottes auf. And the feet started in the year 1798. Und die Füße Sorry. I missed it. zurück. The feet started in the year 538. Die Füße sehen wir, wie sie sich entwickeln im Jahre 538 With the papacy. durch das Papsttum. But the cutting out of the stone, Aber das Herausbrechen des Steines, according to the Millerites, started with the time of the end, gemäß der Milleriten, beginnt mit der Zeit des Endes 1798. im Jahr 1798. And we know that this is also 1989. Aber wir wissen, dass es parallel steht für 1989. And from tomorrow onward, we will look at this history, Und morgen werden wir uns diese Geschichte anschauen. because I think this is essential, Denn ich denke, das ist wichtig, because the stone is almost ready dass der Stein fast vorbereitet ist, to hit this building, this um dieses statue. Thank you. Standbild zu treffen. You got it? Maybe Joel 3:17. Joel 3:20. Joel. So shall you know that I am the Lord your Joel. God, dwelling in Zion, my Joel. holy mountain. Then shall Jerusalem be holy, and there shall no stranger pass through her anymore. This might be Joel 2:17. Joel 3:17. Also Well- wir sehen, wir betrachten jetzt Joel 2,17, das könnte der Vers sein. Yes, we'll pick up this verse tomorrow.